Hallo und einen wunderschönen 15. Dezember wünsche ich euch. Ich hoffe, ihr hattet bisher einen schönen Tag und heute gibt es ein Gedicht. Und zwar ist es diesmal von Eduard Mörike. Gesegnet sei die heilige Nacht, günstig das Licht der Welt gebracht, wohl unterm lieben Himmelszelt, die Hürden lagen auf dem Feld. Ein Engel Gottes, Licht und Klar, mit seinem Gruß tritt auf sie da. Vor Angst sie decken ihr Angesicht, da spricht der Engel, fürcht euch nicht. Ich verkünd euch große Freude, der Heiland ist geboren heut. Da gehen die Hürden hin in Eil, zu schauen mit Augen des ewigen Heil. Zu singen dem süßen Gast willkommen, zu bringen ihm ein Lämmlein fromm. Bald kommen auch gezogen fern die heilten drei Könige mit ihrem Stern. Sie knien vor dem Kindlein holt, schenken ihm Myrin, mein Rauch, holt. Vom Himmel hoch der Engel her, frohlocket Gott, in der Höhe sei er. Das war das Gedicht, ich hoffe es hat euch gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssi!